Ja, gehör dich! Komm! Hm, reicht schon, wenn sich die Edi versteckt. Ja, komm schnell, tiefig. Hä? Ja, schnell. Hm, kleine Königin. Ah, hä? Ja, der Sonne ist schön warm. Hä? Schattenkalt, Sonnenbaum. Hm. Siehst du den Edi irgendwo? Hä? Hängt er immer in den Büschchen. Ah, da ist er. Hä? Ja, da schaut er ja vorne. Wie hat sie Edi? Hä? Mal weiter sehen. Hm? Mal weiter sehen. Mal schauen, wo es hingeht. Hm? Milo? Ja, mein Hübschen. Hä? Nachbarskatze. Lieb ich sie zum Milo, gell? Ja. Edi? Ah, servus. Ja, servus. Ja, servus. Hm, du aber auch lieb. Ja, genau. Hm. Hm. Lachen, die ist weggelos, du. Hm. Lachen, die ist weggelos. Was? Du musst ihn hinlernen. Gell? Gell? Ja. Bisschen auf die Sprache. Oh, wer geht die? Ja, komm. Komm. Komm, wir gehen mal da hinten. Komm. Ja. Ja. Hey. Nilo, was meinst du dazu? Ja, das ist dein Gebiet, gell? Hier sind wir noch, du. Hier sind wir noch, du. Hä? Ja. Aufrabe, Nilo sind wir alte. Ja. Io eren. Ja. Mhm. Uff. Ich glaube Liliano. Ja. Ja. Nein, so gut. Wie wahrscheinlich, wir sehen uns die Wiese. Nilo, wo ist Edi? Guck mal, geh. Wo ist Edi? Der Nilo kommt mal wieder. Edi fehlt immer noch. Dir ist da Wurst. Ja, dir ist da Wurst. Ja, Wurst. Der Nilo kommt. Wo ist Edi? Nilo, wo hast du Edi? Hm? Hey, mein Grosser. Edi? Hä? Erzähl, wo ist Edi? Ja, das ist Lili. Ja, ja, ja. Sofort gekommen. Ja, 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 ja. Hey, Kollege. Wo ist Edi? Ah, schau. Da taucht er ja auf. Wasch und weg. Kurzauftritt. Ha! Ihr zwei. Hm? Buben. Die Buben. Wo sind's? Wo sind die Buben? Ich sehe es. Es sind aber ganz in eine andere Richtung, Wie Sensach. Ist ja nur weh. Was ist das? Da wischt! Ja. Also hier in einem Tidee. Das ist wahr. Dann die Buben.